Servus Leit, ich bin's wieder, eier Läusl, und wie ihr seht, heit ohne Papa. Der Papa ist irgendwo unterwegs, der gammelt irgendwo umeinander, keine Ahnung, ist mir ziemlich wurscht. Also ich bin jetzt in einem italienischen Café und da triff ich mich mit meinem Italienischlehrer, weil nämlich ich komm in Italien mit meinem Italienisch überhaupt nicht durch. Ich bestell immer koan Fisch, koan Fisch, aber jedes Mal krieg ich mindestens an Fisch, egal ob das jetzt a Pizza ist, ob das a Tiramisu ist, ob das a Cocktail ist. Ich sag immer koan Fisch und ich krieg an Fisch. Und deswegen hab ich das jetzt aufgegeben in Italien. Ich mag ja auch nicht verhungern. Und deswegen hab ich mir an Lehrer genommen. Pico, komm einmal her. Servus. Sag einmal Servus in die Kamera. Ciao, stronzo. Ja, ciao, stronzo. Das kann ich mir auch noch merken. Ciao, stronzo. Und was heißt jetzt das? Hallo, mein Freund. Super. Und was sagst du zu mir immer? Hai bagnato il letto. Hai bagnato il letto. Und was heißt jetzt das? Wie geht es dir? Ah ja, hai bagnato il letto. Hai bagnato il letto. Ja, super. Und irgendwas, so was hört sich an wie so a Brotkrumen. Cretin oder so. Ach so, Genie heißt cretino. Cretino, weil ich so kreativ bin. Sì, sì. Ja, also Italienisch ist gar nicht so schwer, hab ich festgestellt. Das krieg ich. Sì, sì. Ja, sì, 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 sì. Das krieg ich hin. Sì, das krieg ich hin. Super gut. Und wie ruf ich jetzt die Bedienung? Oh, Bedienung, so ganz einfach. Vecchia schema. Vecchia schema. Vecchia schema. Vecchia schema. Sì, sì. Und dann mag ich ein Latte macchiato. Vecchia schema latte macchiato. Vecchia schema latte macchiato. Con tanto pesco. Con tanto pesco. Con tanto pesco. Con tanto pesco. Also, vecchia schema latte macchiato con tanto pesco, und damit schnell geht, sag ich avanti. Sì, sì. Sì. Haha, ich bin sowas von gut, ich sag's euch. Dann hab ich noch ganz viel gelernt. Ich hab auch gelernt, was hat man noch alles gelernt? Danke. Ja, merda. Danke, merda. Ja, das ist wie Französisch, wie vom Napoleon, merci. Sì, sì. Ja, ja, ja. Also das Italienisch ist sowas von leicht. Sì, sì. Ja. Und weißt noch was, was man schnell lernen kannst? Stramato. Stramato, das ist quasi ein strammer Bub, wie ich bin, gell? Sì, sì. Ja, strammer Bub, stramato, stramato. Also das leitet sich so von unserem ab, dass die nicht Bayerisch verstehen, ich versteh's nicht. Aber na gut, jetzt ruf ich mal nachher die Bedienung, dann probieren wir das gleich einmal aus, gell? Sì, sì. Ja. Also schauen wir mal, wenn's kommt, und nachher bestell ich gleich. Ah, da drüben ist ja. Also probier ich's. Vecchia schema latte macchiato con tanto pesco. Avanti, avanti. Jetzt kommt's gleich. Ah!